Hallo liebe Leute, heute machen wir ein Gimlet und ich habe ja schon mal ein Wodka Gimlet hochgeladen, verlinke ich euch einmal in der Infobox und heute machen wir einen klassischen Gimlet mit Gin und wenn ihr mal Lust habt, den zu sehen, bleibt einfach dran und wenn ihr Bock habt, dann lasst dann auch ein Abo hier auf YouTube da, damit ihr nichts verpasst und wir starten jetzt. Wir geben in unseren Rührbecher einmal Gin und zwar 6 cl Gin und 3 cl Cordial Lime Juice. Ich verwende den von Roses, der schmeckt mir sehr gut. Auch dazu geben, dann nehmt ihr euch einen Barlöffel und rührt den durch. Nicht shaken, sondern rühren. Wenn ihr das gemacht habt, nehmt ihr euch einen Tumbler. Gebt in diesen Tumbler einen Eiswürfel rein. Straint alles ab. Und ihr habt einen richtig leckeren Gimlet. Und ihr könnt ihn dekorieren mit Zitronenscheibe oder Limettenscheibe. Und dann könnt ihr den einfach genießen. Der Gimlet hier ist ein wirklich einfacher, leckerer Klassiker. Durch den Cordial Lime Juice schmeckt er ganz anders, als wenn ihr jetzt den Limettensaft nehmen würdet. Weil der ist ja wieder ganz anders hergestellt. Da ist noch Zuckerzusatz drin. Und ja, also den einfach so genießen mit dem Eiswürfel drin. Prost. Und dann bin ich raus und sehen wir uns hoffentlich im nächsten Video wieder.